Zuletzt schauen wir noch auf Amazon. Da lief nämlich der Prime Day jetzt oder die Prime Days, muss man ja eigentlich schon sagen, vom 23. bis 26. Juni. Da sind die Umsätze um über 9% angestiegen auf etwas über 26 Milliarden Dollar und damit etwas über den ursprünglichen Prognosen von Adobe. Die sind nämlich von einer 9% Steigerung ausgegangen. 9,3 waren es nachher am Ende. Black Friday und Cyber Monday, die haben insgesamt 32,5 Milliarden Umsatz generiert. Dagegen sieht dann diese 26,4 schon gar nicht mehr so stark aus, aber typischerweise ist eben das, was um Thanksgiving läuft, doch deutlich stärker als das, was im Prime Day alleine geht. Und von daher ist das eine sehr gute Entwicklung. Ja. Interessanterweise ist Mobile der Kanal, der am stärksten läuft. Weit über 50% sämtlicher Einkäufe sind über die mobilen Endgeräte gelaufen. Desktop verliert mehr und mehr an Bedeutung. Das ist wie im wahren Leben. Das sehe ich auch bei vielen Softwareprodukten, dass die deutlich stärker durch Mobile als eben durch Desktop noch verwendet werden. Die einzelnen Sparten, da ist es sehr auffällig, dass insbesondere Elektronik und Haushaltsgeräte in den Umsätzen sehr stark angestiegen sind, nämlich um 120 und um 90% haben die zugelegt über dem durchschnittlichen Tagesumsatz vom Juni 2026. Also eine sehr, sehr hohe Umsatzrate und es ist auch aufgefallen, dass insbesondere teure Produkte hier dann zu deutlich rabattierten Preisen gekauft worden sind. Ja, die höchsten Preise oder die höchsten Preisreduktionen, die gab es tatsächlich bei Elektronik und Bekleidung. Da hat man also bis zu 25% sparen können. Fernsehgeräte, ja, die waren so knapp 20% günstiger, Computer 15%, bei Möbeln konnte man 16% sparen. Also es war sehr, sehr breit gefächert und dementsprechend stark sind hier eben auch die Umsätze ausgefallen. Wir sehen, die Aktie hat es erstmal gut aufgenommen. Am Freitag ging es um 2,5% nach oben. Ich bleibe bei meiner alten Aussage, dass ich Amazon für eine der interessantesten Aktien momentan am Markt halte. Jetzt nach diesem Rücksetzer, der hier in 5 Wellen gelaufen ist, tatsächlich noch viel mehr als vorher. Also wenn man hier noch keine Amazon-Aktie hat, denke ich, ist es hier in Nähe des 220 $ Unterstützungsniveaus sicherlich keine schlechte Idee, in dieses starke Volumen jetzt hier mal zu versuchen, die Aktie auf der Long-Seite zu spielen. Wir haben erstmal Runway Richtung 250 $. Das ist ein starkes Level. Wenn wir da drüber gehen, dann liegen wir auch wahrscheinlich relativ zügig wieder in Richtung 270 und höher. Also Amazon für mich wirklich immer noch mit eines der besten Unternehmen. Ja, wenn wir uns hier einfach nur mal die Gewinnsteigerung anschauen der letzten Quartale, dann sehen wir, wie dynamisch das Ganze hier im EBITDA zur Sache gegangen ist. Und da muss man ganz klar sagen, das ist hier im Einklang mit der Aktie. Und von daher sehe ich hier keine Notwendigkeit zu erwarten, dass wir in eine deutliche Abwärtsbewegung gehen dürften. Ja, wir sehen von der Umsatz- und von der Gewinnseite im Schnitt deutlich steigende Werte. Und deswegen gehe ich auch davon aus, dass die Aktie deutlich weiter steigt. Vor allem, wenn wir uns anschauen, dass sie hier mit dem 28er Kurs-Gewinn-Verhältnis im Vergleich zu den letzten 5 Jahren wirklich an einer der niedrigsten Bewertungen überhaupt steht. Ja. Und wir haben hier diese stark steigende Kursbewegung. Parallel dazu sehen wir ja, dass die Bewertung hier seitwärts bis leicht abwärts läuft. Das ist wirklich mustergültig ideal. Ja, wir sehen das hier auch auf der Oberseite. Da kommt die Bewertung runter, hier gehen die Preise rauf. Also für mich wirklich eine mustergültige Bewegung in der Amazon und ich denke, das ist nach wie vor eine der besseren Ideen am Markt. So, dann würde ich sagen, wir schauen kurz auf die Fragen von euch. Ich will noch mal ja direkt meinetwegen auf eine SK Hynix eingehen, weil die scheint hier wirklich am meisten nachgefragt zu sein. Das, was hier sehr, sehr auffällig ist, ist, dass die Aktie sich auch wirklich stark hält im Vergleich zu allem, was die Samsung macht. Also die großen Rücksetzer, die wir jetzt schon ein paar Mal in der Samsung-Aktie gesehen haben, die halten sich hier bei einer SK Hynix wirklich deutlich in Grenzen. Ja, ich habe jetzt hier mal den Euro-Chart. Wir können sie uns auch vielleicht noch mal haben wir sie hier irgendwo? Ne, haben wir nur noch OTC. Das ist okay. Ja, dann lassen wir die einfach mal in Euro. Wir haben ein sehr starkes Unterstützungsniveau in der in der SK Hynix. Samsung sage ich schon. Ja, in der SK Hynix, das liegt hier irgendwo bei 1.400 Euro. Wir sehen hier diese letzte Trendlinie.
Na, ich will sie mal als Trendlinie auch einzeichnen. Ja, die läuft hier recht deutlich um diesen Bereich um 1300 vielleicht momentan, wenn man davon ausgeht, dass wir hier vielleicht nochmal eine Fortsetzung der Abwärtsbewegung sehen könnten, dann sollte die irgendwo hier im Bereich um 1200, 1300 dann am Ende auch ihre Unterstützung finden. Eins ist natürlich ganz klar, ja, eine Aktie, die so derart dynamisch angestiegen ist, wie wir das bei einer SK Hynix gesehen haben, und wir hatten es uns ja gerade angeschaut, auch im Vergleich zur Samsung, deutlich stärkere Anstiege auf Jahresbasis hier über die letzten 12 Monate, fast 800% Anstieg in der Aktie. Da ist es normal, dass wir auch mal größere Korrekturen sehen. Und wenn wir uns das hier vielleicht mal im interaktiven Chart anschauen, dann kann man sich einfach mal angucken, wie groß denn hier die prozentualen Rücksetzer ausgefallen sind. Ja, da hatten wir hier einen Rücksetzer um 32%, wir hatten hier einen Rücksetzer um 15%, wir hatten hier nochmal einen großen Rücksetzer um 28%. Und das sind so die Ranges, mit denen man rechnen muss. Zwischen 15 und 30% Retracement ist in dieser Ausgangsbasis jetzt völlig normal. Und wir liegen jetzt hier im Moment knapp über 15%, aber wie gesagt, bis 30, das muss man einfach mit einkalkulieren, ja. Und dann kommen wir hier eben bis in den Bereich dieser alten Unterstützungsniveaus hier. Das wäre so der Maximumbereich, den ich im Moment als Rücksetzerlevel akzeptieren würde. Und danach muss man natürlich jetzt auch seine Produkte suchen. Ja, wenn man jetzt hier irgendwo gehebelt unterwegs sein will, was sicherlich nicht unbedingt immer die Idealidee ist bei Aktien, die schon so stark angestiegen sind, dann sollte man doch seine Stops vielleicht wirklich unterm letzten Tief platzieren, da, wo er eigentlich auch hingehört von Seiten des Stops. Ja, denn wir haben hier eben diese laufende Sequenz, das ist die große Sequenz. Und wir sehen auch hier schon im Bereich der letzten Rücksetzer, dass die sehr dicht ans alte Tief rangelaufen sind. Ja, und von daher muss man natürlich ganz klar davon ausgehen, dass das auch jetzt wieder passieren könnte. Dass wir also durchaus auch hier wieder nah ans alte Tief ranlaufen könnten. Ja, und deswegen würde ich sagen, das sind Positionen, die sind mit Vorsicht zu genießen momentan, weil einfach die Vola enorm hoch ist. Aber zu Recht, ja, ganz klar zu Recht, eine Aktie, die 800% angestiegen ist, wenn die 30% zurückkommt, ist das ein völlig normaler Rücksetzer. Und ich weiß, dass das schwerfällt, aber das ist eben die Ausgangsbasis, mit der wir hier zu tun haben. Ja. SAP können wir noch mal kurz drauf schauen. Da habt ihr nachgefragt. Bei der SAP ist es für mich tatsächlich immer noch so, und ich hole sie hier vielleicht mal in die große Chartansicht rein, dass es eine Aktie ist, die in einem klaren Abwärtstrend nach wie vor ist. Wir haben jetzt zuletzt noch mal eine etwas größere Korrektur bei den Softwareaktien gesehen. Ja, wir hatten hier den Versuch einer Bodenbildung. Wir sind aber tatsächlich auch in der SAP hier vor dem letzten wirklich großen Hoch gescheitert. Ich hatte in einem anderen Format hier tatsächlich eine Short-Position aufgebaut bei SAP. Die ist mir hier knapp oben drüber ausgestoppt worden, über 160 Euro. Das war natürlich sehr ärgerlich. Ja, da habe ich hier im Break nach unten eine Short-Position aufgebaut. Die ist mir hier oben ausgestoppt worden, und dann sind wir eben zum Ziel gelaufen, nämlich noch mal kurz unter das letzte Tief. Und das ist eigentlich so die normale Trendbewegung, die man erwartet. Nur ich hatte mich eben an diesem Zwischenhoch hier orientiert, habe das Ganze also eine Nummer zu aggressiv eben betreut. Ja, das habe ich dann am Ende hier teuer bezahlt, aber das gehört halt zum Traden mit dazu. Und das ist der große Unterschied zwischen einem Trader und einem Analysten. Ja, ein Analyst würde zu diesem Zeitpunkt hier sagen, ich lag mal wieder richtig. Ja, die Erwartungshaltung weiter fallender Kurse bei SAP war korrekt. Als Trader muss man leider sagen, ich habe das Ding voll auf die Mütze gekriegt. Ja, mein Timing war einfach zu schlecht. Die Idee war richtig, Timing war schlecht. Ja, und dann hat man eben Pech gehabt. Ja, aber deswegen, ich sehe hier immer noch enorme Risiken nach unten. Klar, die Aktie wird billiger und billiger und billiger, muss man ganz klar so sehen. Aber wir haben jetzt hier ein starkes Widerstandslevel. Wir stehen jetzt an diesem starken Widerstandslevel. Ich denke, hier zu kaufen ist nicht die richtige Idee. Wir müssen damit rechnen, dass wir nochmal eine charttechnische Reaktion sehen, und ein wenig aufhellen kann sich meiner Meinung nach das Bild erst, wenn wir hier oben drüber gehen. Dann haben wir nämlich zumindest mal diese letzte kleine Sequenz hier gebrochen. Das ist die kleinste Abwärtssequenz, die ich mir im Moment anschauen kann. Und die ist, wie gesagt, erst hier über 146, 147 Euro beendet. Und vorher wäre ich da wirklich vorsichtig, denn es ist ganz klar ein antizyklischer Trade. Ja, okay.
Ja, ich sehe gerade die Frage hier im Chat, ob Palantir noch schnell geht. Ja, Palantir geht noch. Auch danach habt ihr ja gefragt. Schauen wir uns noch kurz an. Da würde ich aber wirklich gerne in den US-Dollar-Bereich reingehen. Und ich fand die Palantir-Aktie doch etwas übertrieben in der Downside, die wir hier gesehen hatten. Ich hatte vor einiger Zeit schon gesagt, dass ich das 130-Dollar-Niveau für ein recht gutes Einstiegslevel halte in der Palantir, weil wir eben hier so ein starkes Unterstützungsniveau haben. Ja, so knapp hier zwischen 125 und 130. Das war so das Niveau, was ich zum Kaufen der Palantir-Aktie auf der Uhr hatte. Ich habe dann tatsächlich auch einen Trade aufgebaut und zwar beim Break über diese Trendlinie hier. Ja, das Ganze dann eben hier abgesichert und dann hier wieder ausgestoppt. Ja, das ist genau die gleiche Nummer. Es passiert halt, ja, es gehört mit dazu. Wir haben jetzt hier eine deutliche Abwärtsbewegung gesehen. Ich halte das für eine Übertreibung. Ich halte das nicht für korrekt. Ich denke, diese ganze KI-Angst, unter der hier ja am Ende auch eine Palantir als im weitesten Sinne eine Softwareaktie abgestraft worden ist, halte ich schlicht und ergreifend für falsch. Denn Palantir ist für mich immer noch das Unternehmen, was den meisten amerikanischen größeren und mittleren Unternehmen dabei helfen dürfte, KI in der eigenen Firma zu implementieren. Palantir ist so eine ganz klassische Win-Win-Situation für ein Unternehmen, die bereit ist, in ihre KI-Entwicklung Geld zu stecken. Denn das kostet natürlich erstmal, diese ganzen Prozesse einrichten zu lassen, mit Hilfe von Palantir auf der Palantir eigenen Plattform nachher zu arbeiten. Nur am Ende das, was man daran an Zeit und damit auch an Mitarbeiter und am Ende dann damit an Geldaufwand spart, das macht das Ganze zu einer klassischen Win-Win-Situation. Und Win-Win insofern, Palantir profitiert natürlich von dem Geld, was die Firmen an Palantir zahlen. Die Firmen profitieren am Ende mittelfristig davon, dass sie durch die Implementierung der Palantir-Produkte wahnsinnig viel Zeit und Geld am Ende sparen, damit deutlich die Margen erhöhen können. Und ich glaube, das ist eben genau dieser Prozess, den wir momentan sehen. Das ist einer der Gründe, warum die Gewinnsteigerungen in Amerika so dynamisch sind. Ja, und ich denke, das werden wir über die nächsten Quartale immer mehr sehen, dass KI die Margen weiterhin verbessert. Und ich gehe davon aus, dass Palantir einer der größten Nutznießer von dieser Bewegung sein wird. Und deswegen halte ich eine Palantir fundamental für eine ganz interessante Aktie. Charttechnisch muss man sagen, hier ist noch Platz bis 100. Ja, das wäre also dann dieses Unterstützungslevel aus dem letzten Zwischenhoch von da. Im Worst Case kann das Ganze natürlich auch hier unten hinlaufen, aber ich muss ganz ehrlich sagen, mir fehlt hier die Fantasie, was die Aktie da noch weiter runterbringen dürfte. Aber es wäre einfach nur eine Trendfortsetzung. Ja. Okay, also das mal zu Palantir. Wenn wir uns die vielleicht noch mal kurz auf Tagesbasis anschauen und mal gucken, ab wann das Bild hier sich deutlich aufhält, naja, das ist tatsächlich auch erst ab hier. Ja, denn die kleinste Abwärtssequenz, die wir uns anschauen können, ist diese hier. Ein starkes Momentum, eine bearische Konsolidierung, ein weiteres Momentum nach unten. Wir haben jetzt aber quasi den Zielbereich erreicht. Man könnte also auch hierher gehen und nochmal aggressiv versuchen, die Aktie in Richtung 140 zu kaufen. Mit dem Stop dann aber hier unterm letzten Tief. Denn wenn wir das unterschreiten, dann haben wir erstmal noch Downside hier bis Richtung 100 Dollar und dann vielleicht auch noch ein bisschen tiefer. So, das war's für mich für heute hier. Ich bedanke mich dafür, dass ihr mit dabei wart. Sagt bis morgen, macht's gut und bye bye. Nvidia, Tesla, Palantir. Welche Aktie bewegt morgen den Markt? Genau das schauen wir uns jeden Tag um 13 Uhr live im OnVista YouTube-Kanal an. Ihr entscheidet im Chat mit, welcher Titel drankommt. Also Kanal abonnieren und morgen live dabei sein.